Wir haben jetzt heute den 28. Juni und wir fahren jetzt mal an den Strand, ans Meer. Es ist nämlich sehr warm, wir haben jetzt schon wieder 30 Grad. Morgen wird es ähnlich nochmal und dann wird es hoffentlich mal wieder ein bisschen kühler. Die Sonne soll zwar bleiben, aber es soll kühler werden und das ist schon mal was. Shen, der Hund hier, war eben total traurig, als die Charlie wieder gegangen ist. Denn die fliegt jetzt wieder nach England. Wir sind jetzt die nächste Woche hier wieder alleine. Und dann hat er hier am Tor gesessen und gefiebt und hat mir sehr leid getan. Aber ich finde, das sieht so schön aus. Der Kulisse hier. In der ich gerne später arbeiten möchte. Das ist die hier. Die ist hier direkt am Meer. Oh mein Gott, das wäre so schön klein und oh mein Gott, wenn ich an dieser Schule arbeiten könnte, das wäre mein absoluter Traum. Ich bereue es gerade, dass ich meine Sparky gerade nicht mitgenommen habe. Ich würde sie ja so gerne fliegen lassen. Diese Schule, man hört nur ganz in der Ferne die Welt. So, wir sind jetzt wieder zu Hause. Wir haben gerade im Ofen eine Pizza, die hoffentlich bald fertig ist. Heute Abend machen wir dann Lagerfeuer, weil wir ganz viel, ja, wir haben die letzten Tage ganz viel zurückgeschnitten und aufgesammelt an Stöcken und so weiter. Und die sollen wir jetzt, oder sollen wir auch jetzt alle eben verbrennen. Und das werden wir heute machen. Wir hatten heute einen sehr schönen Tag, sind durch eine sehr schöne Landschaft gefahren. Dann machen wir da nachher gleich ein Feuerchen. Mal gucken, wie das funktioniert. Es ist zurzeit halt noch mega viel, was da drauf liegt. Das müssen wir erstmal ein bisschen aussortieren, damit es uns nicht irgendwie durch die Ohren fliegt. Wie heißt das? Über die Ohren fliegt? Um die Ohren fliegt. Ja, es war schön, als wir heimkamen. Die Hunde, die einen dann immer so begrüßen. Und das ist was ich wirklich auch einfach an Tieren liebe. Das ist einfach so, ich weiß nicht, ich mag den Platz. Ich mag den Platz hier einfach so, weil man einfach so willkommen ist, egal von wem. Man hat die Tiere, 2 Hunde, 2 Katzen, 5 Schafe und es ist einfach so, immer ist jemand da und oh, ich mag das einfach so gerne. Oh. Und die Katze hier ist eigentlich eine richtig böse Katze. Die lässt niemanden an sich ran, leider. Also manchmal geht's, aber eigentlich faucht sie jeden an, wenn man sie berührt. Aber okay. Es anscheinend so, sie hat anscheinend auch als früher nicht so schöne Erfahrungen gemacht und obwohl sie dann sozusagen aus dieser Situation als Baby rausgeholt wurde und dann natürlich sehr umsorgt wurde, hat sich ihr Wesen nicht geändert. Aber gut, wie kann man das einer Katze übel nehmen, die es nicht so einfach hatte? Und ich gehe mal nach der Pizza gucken, weil die dürfte bald fertig sein. Wir wollen ja nicht, dass hier irgendwie was abfackelt. Aber die war eben noch nicht ganz fertig. Das Problem ist halt echt, man weiß nicht, wie lange die noch braucht. Aber es sieht ja eigentlich schon so ganz, also es ist natürlich noch nicht fertig, aber es wird so ein bisschen grossi. Übrigens, das Essen hier im Supermarkt ist generell teilweise einmal einiges teurer. Also einiges kostet gleich viel, aber es gibt halt so Sachen, da kaufst du dir an den Kopf. Wobei, ich war überrascht, dass die Sprudelwasser hatten, dass es nicht so teuer war. Wir haben jetzt 2 Liter für 75 Cent gekauft. Das ist, denke ich mal, total okay. Aber da hört es dann auch schon wieder auf. Hier gibt es auch Pizza-Restaurante und sowas, ne? Oh Gott, muss ich jetzt Werbung sagen? Keine Ahnung. Und die kostet hier 5 Euro.
5 Euro für eine Tiefkühlpizza von Restaurante. What? Wir wollten eigentlich S'mores machen heute am Lagerfeuer, aber wir haben keine vegetarischen Marshmallows gefunden. Deswegen konnten wir das leider nicht tun. Wir wollen jetzt wahrscheinlich Stockbrot machen. Wir wissen noch nicht genau, wie es geht. Wir haben jetzt einfach mal Mehl gekauft. Mal gucken, ob wir was daraus zaubern können. So, dann würde ich sagen, machen wir gleich Lagerfeuer. Wir haben jetzt das Feuer angemacht. Das ist mega groß. Und wir haben nur ein Problem. Uns ist gerade das Wasser ausgegangen. Also es fließt kein Wasser mehr bei uns. Wir sind deswegen jetzt eben extra zu einem Bach gelaufen, um einen Eimer Wasser zu holen, falls irgendwas passiert. Denn Feuer machen ohne Wasser zu haben ist ein bisschen dumm. Deswegen haben wir da etwas Wasser organisiert. Jetzt brennt unsere ganze Arbeit der letzten Tage hier nieder. Ich habe ja ein bisschen Angst vor Feuer, ehrlich gesagt. Ich meine, wir haben halt schon mega viel zur Seite geräumt, wie man da hinten sehen kann, diesen Stapel. Den haben wir schon weggeräumt. Shen! Shen, komm mal hier! Was ist denn da jetzt schon wieder? Oder ist er mir hinterher reingekommen?